Weil meine Mutter hat damals, so Anfang der 70er Jahre, hat die schon angefangen mit ein paar Zimmer, ganz primitiv damals, zum Vermieten angefangen und das hat sich halt im Laufe der Jahrzehnte dann ergeben, dass das immer besser geworden ist und natürlich auch ein gutes Standbein in Verbindung mit der Landwirtschaft das geworden ist, ne? Weil so kann einer daheim schon leben anständig davon. Besonders ist natürlich in erster Linie mal die Natur bei uns, die frische Luft, das herrliche Grün, weil das ist auch so eine Sache, die was man nicht immer in den Städten hat. Und wenn man dann auf Urlaub kommt bei uns und man sieht, ah, da sind wunderbar schöne Wiesen, grün, saftig, und da fühlen sie sich in der Regel schon wohl, kann man sagen. Weil wenn ich da so sitz, die Ruhe genieß, das Panorama mit unserem schönen Talschluss und beim Fischen zuschauen kann, dann ist das Wellness pur. Und das verbindet eigentlich mit Urlaub am Bauernhof. Die Kinder, die was als kleine Kinder gekommen sind, kommen jetzt als Erwachsene mit ihren Freunden. Und das ist auch, also, und zufälligerweise kommen die dann oft so zusammen, wie sie schon als Kleiner, also wie sie kleine Kinder gewesen sind, was mit unsere Dirndln gespielt haben. Und jetzt sind sie erwachsen und kommen zufällig zum gleichen Zeitpunkt zusammen. Also auf das freue ich mich jetzt auch voll. Nebenbei haben wir noch die Möglichkeit mit den Kindern, dass sie im Reitbetrieb gehen können. Und wenn die Kinder und die Eltern zufrieden sind, hauptsächlich die Kinder, dann, glaube ich, ist der nächste Urlaub schon wieder gebucht. Und die beste Propaganda ist die Mundpropaganda, was man haben kann. Wenn die Leute eben sagen, oh, da möchte ich wieder hinfahren, und auch, wie du gesagt hast, eben die Kinder oder Enkel schon wieder kommen, dann ist das ein Zeichen, dass das Ganze da einen Sinn hat und floriert.